Literaturradio Hörbahn Abseits vom Mainstream Lyrik wiedergehört Stramm gilt als Schriftsteller der frühen Moderne. 1874 in Münster geboren, tritt August Stramm nach dem Abitur in Aachen in den höheren Postdienst ein. Er reist für den Seepostdienst mehrfach in die Vereinigten Staaten und promoviert über den Weltpostverein. Nach einer Reihe wenig beachteter Veröffentlichungen nimmt Herbert Walden Stramms Drama Sankta Susanna zur Veröffentlichung in die Zeitschrift »Der Sturm« an. Mit Ausbruch des Ersten Weltkrieges wird Stramm als Hauptmann der Reserve eingezogen und schreibt im Kriegseinsatz mehrere dramatische Entwürfe und Gedichte. Während seines Heimaturlaubs in Berlin im August 1915 lehnt er die von Walden bewirkte Militärdienstbefreiung ab und fällt am 1.9.1915 in den Rokitno-Sümpfen in Russland an einem Kopfschuss. Triebkrieg Augenblitzen Dein Blick knallt auf Heiß läuft das Bluten über mich und tränket Rinnensee Du blitzt und blitzest Lebenskräfte Lodern Modern Warnet um und stickt und stickt und stickt und stickt Abend 1 Zähnen Denken Schicksalt Tode zattern und verklatschen Sterne dünsten Scheine schwimmen Wolken greifen Fetz das Haar Und weinen Mein zergehen Dir in den Schoß Patrouille Die Steine Feinden Fenster grinst Verrat Äste Würgen Berge Sträucher Blättern Raschlik Gellen Tod Urtod Raum Zeit Raum Wegen Regen Richten Raum Zeit Raum Dehnen Einen Meeren Raum Zeitraum Zeitraum Kehren Wehren Recken Raum Zeitraum Ringen Werfen Würgen Raum Zeitraum Fallen Sinken Stürzen Raum Zeitraum Wirbeln Wirbeln Zeitraum Wirren Raum Zeitraum Flirren Raum Zeitraum Wirren Nichts Nichts Schrei Tage Sagen Welten Gräbern Nächte Ragen Blute Bäumen Wehe Raumen Alle Räume Wirken Wirken Schwingen Und Zerschwingen Schwingen Wirken Und Zerwürgen Stürmen Strömen Wirbeln Ballen Knäueln Wehe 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 Wehen Nicht All Im Feuer Todes Schlurren Sterben Rattert Einsam Mauert Welt Tief Hohe Einsamkeiten Heidekampf Sonne Halde Stampfen Keuche Bange Sonne Halde Glimmet Stumpfe Wut Sonne Halde Sprenkeln Irre Stahle Sonne Halde Flirret Einfach Blut Blut Und Bluten Blut Und Bluten Bluten Dumpfen Tropft Und Dumpfen Siegt Und Krustet Sonne Halde Flackt Und Fleckt Und Flackert Sonne Halde Blumet Knosper Tot Frage Und Stämme Schlanken Weiten Himmel Und Herzen Schwanken Brüten Schmerz Und Halme Hauchen Wellen Stürme Und Schweigen Geschrickt Und Beugt Und Geht Und Gehen Gehen Wege Ziele Richtung Und Gehen Gehen Lieben Leben Tod Und Gehen Gehen Endlos Wellen Stürme Und Gehen Gehen Endlos Halmt Das Nichts Traumig Frauen Schreiten Ab Zersehnte Augen Kinder Lachen Schändelt Schmerzes Blut Fernen Nicken Blüten Winken Kommen Sammeln Winden Würgen Sticket Klamm Die Tränen Schlund Granaten Das Wissen Stockt Nur Ahnen Web Und Trügt Taube Täube Schreck Gewunden Klappen Klappen Tappen Wühlen Kreischen Schrillen Pfeifen Fauchen Schwirren Splittern Klatschen Knarren Knirschen Stumpfen Stampfen Der Himmel Der Himmel Der Himmel tapft Die Sterne Schlacken Zeit Entgraust Sture Welt Et Blöden Raum Zagen Die Himmel Hangen Schatten Haschen Wolken Ängste Hüpfen Ducken Recken Schaufeln Schaufeln Müde Stumpf Versträubt Die Gäre Kruft Kriegsgrab Stäbe Flehen Kreuze Arme Schrift Zagt Blasses Unbekannt Blumen Frechen Staube Schüchtern Flimmer Tränet Glast Vergessen Kampfflur Glotzen Schrecke Augen Brocken Wühles Feld Auf und Nieder Nieder Auf Brandet Sonne Steine Sonne und Verbranntet Angst Sturm Grausen Grausen und Ich und Ich und Ich Grausen Rausen Rauschen Grausen Träumen Splittern Branden Blenden Sterne Blenden Brausen Grausen Rauschen Grausen Ich Wache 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 Das Turmkreuz schrickt ein Stern Der Gaul schnappt Rauch Eilen wird verschlafen Nebel Streichen Schauer Starren Frösteln Frösteln Streichen Rauen Du Sie hörten Gedichte von August Stramm Sprecher war Uwe König Ruhe Schauer Gebet Ide Ordnung Frösteln Schauer